Bestia. Wow. Oida, schau der des an. Da fliegt die Stoßstang. Hör auf damit. Ja, wo sind die Rebellen? Die sind scheinbar alle tot. Diese Deppen, ha? Wobei, ich bleib bei der da. Ach, der Omat. Pass auf. Hammer gleich. Raus mit dir. Wow. Ja, was ist denn das, ha? Ja, was ist jetzt los, ha? Was ist denn das? Ja, die da vorne, schön. Übersoldaten. Hör auf damit. Das waren scheinbar Übersoldaten, schön. Gottes Willen, schau dir das an. Aber was blutet, kann man töten. Das kennen wir ja. Ja, ist das der richtige Weg, ha? Normal schon. Oh, die Wolfe nicht. Gottes Willen. Granate! Wo ist denn dieser Klaus? Klausi! Was für eine Action, ha? Ich hab's ja normal lieber ein bisschen ruhiger. Muss ich zugeben. Aber hilft nix. Die Pflicht ruft. Ach, da ist er wieder. Dieser Rotzleffe von Klaus. Karl, du liegst genau im Zeitplan. Wir müssen den letzten Sektor räumen. Ich werde zuerst reingehen. Du gibst mir Deckung. Los geht's! Du gehst rein und ich geb dir keine Deckung. Ich bin ja nicht blöd. Ja, geht zu. Nazis sehen! Kumpel, geh rein. Oh. Nazis! So, löchert. Deckung. Wow. Gib mir Deckung! Moment, Panzerschreck. Damit die Fetzen fliegen. Und da sitzt er, dieser feige Hund. Weg mit dem Ding. Sonst krieg ich die Krise. Was treibt denn Klaus schon? Der läuft total verwirrt rum. Was macht der? Wahrscheinlich sucht er sich einen Platz zum Scheißen. Geh weg. Klausi! Das ist der verkehrte Weg. Wir müssen da hinten. Den hab ich nicht getroffen. Warte mal. Der hat die Nummer, ha? Oh. War eine Granate. Ja, wart schon, schon. Jetzt gerne. Natürlich, ich wieder. Ja, sagt amal. Habts ihr vielleicht an Karabiner, ha? Ja, sag amal, Klaus. Kannst du net warten, ha? Is der undankbar. Ich kann. Ja Gott, ich hab alle umgelegt. Was steht denn da, ha? Du bist jetzt auf dich allein gestellt, Karl. Ich muss zurück und die Verstärkung treffen. Viel Glück. Ach so, er muss zurück, schön. Ich kann Nazis sehen. Ja, soll ich da oben, ha? Was treibst du jetzt? Ja Gott, ich seh schon. Hilft nix. Ich geh da oben. Eine da. Wart amal. Eindeutig erledigt. Au. In die Klöten geschossen. Wo geht denn da hin? Ach, da is zu. Geh mal da rein. Hey. Oh Gott, ich muss nach unten schon hin. Geht aber weiter runter. Wer schießt da? Ach so, die waren bei den Schießübungen. Die sind jetzt vorbei, Kumpel. Jetzt is nämlich der Karl da. Gespeichert. Zerstöre die feindlichen Truppen in der Sandgrube. Immer noch. Das ist die Sandgrube, ha? Schaut aus wie eine Mine. Gottes Willen. Wo ist der? Oh. Ein feuriger Abflug. Was für einer? Sind da noch mehr, ha? Auf jeden Fall schaut das aus wie eine Sandgrube, schau. Immerhin. Nochmal gespeichert. Gottes Willen, wer war das? Wer schießt da? Da oben schon. Ein klarer Treffer. Freunde, ich komm jetzt. Um aufzuräumen. Sag mal. Ich lauf. Scheißegal wohin. Hauptsach in Deckung. Ja, wer ist denn das? Pass mal auf, die Granatnummer. Feuer frei. Er liegt. Scheiße, noch einer. Ja, muss ich da rein, ha? Auf geht's, Buam, hau ma ab. Gebt mir Deckung! Triff Klaus und flüchte. Jetzt ist der da schon. Wie kommt denn der da rum? Gut gemacht, Karl. Jetzt musst du dir den Weg in den Innenbereich des Gefängnisses freikämpfen. Diese Truppe wird dir zur Seite stehen. Ich werde die andere Angriffsgruppe führen. Hoffentlich kannst du meinen Bruder da rausholen. Du kannst dich auf mich verlassen. Auf bald.